Natsumi Abe ist eine japanische J-Pop-Sängerin und Schauspielerin. Bekannt wurde sie als Gründungsmitglied der Idol Girl Group Morning Musume. Nach ihrem Ausstieg aus der Gruppe 2004 war sie als Solistin aktiv und ist zurzeit Mitglied der Gruppe Dream Morning Musume. Biografie Abe wurde in ihrer Mittelschulzeit von Klassenkameraden gemobbt. In dieser Zeit hörte sie die Musik der Gruppe Judy & Mary und fasste den Entschluss Sängerin zu werden. Über das Mobbing und eine Essstörung, die sie mit der Zeit entwickelte, sprach Abe in der Fernsehsendung Hato Tsunakau im September 2009. 1997 nahm sie am Asanien-Casting teil, um Sängerin in der Rockgruppe Sherim Kuh zu werden. Sie kam in die Finalrunde, verlor jedoch gegen Michio Heiker. Zusammen mit den restlichen vier Finalistinnen wurde ihr eine zweite Chance gegeben, in einer neu formierten Gruppe namens Morning Musume aufzutreten. Abe wurde schnell zum Publikumsliebling und übernahm einen Großteil des Gesass. 2003 startete sie eine Solo-Karriere. Ihre erste Single, 22 SAI Nowatashki, ist mit über 80.000 verkauften Exemplaren ihre erfolgreichste. Im Januar 2004 verließ sie Morning Musume und brachte einen Monat später ihr erstes Album heraus. Im Dezember desselben Jahres wurde Abe für wenige Monate vom Halo Project suspendiert, da sie in ihrem 2001 veröffentlichten Gedicht Event Netschi einige Gedichte von anderen Künstlern übernommen hatte. Ohne diese zu erwähnen. 2007 war sie in einen Verkehrsunfall verwickelt, in dem sie laut Polizeibericht beim Abbiegen einen Motorradfahrer umfuhr. Sie verließ das Halo Project zusammen mit einem Großteil der damaligen Solisten und älteren Gruppen im März 2009. Unter der Agentur UFP führt sie ihre Solo-Karriere weiter, konzentriert sich jedoch auf Aktivitäten als Schauspielerin, besonders im Theater. 2011 wurde sie Teil der Gruppe Dream Morning Musume, Diskografie, Album Single Subgroups, Nohiura Natsumi, Death Diva, Afternoon Musume, Filmografie, Doramas Taiyu Musume to UMI, Saigono Natsuyasumi, Shinshan White, Yidagakimi, Bugishiden Tilde Shinsengumi, Nurseman, Tokio Kakarushoyo, Last Present, Koinono Waltz, Takaramono, Prison Girl, Natsugumo Agare, Arakawa Under the Bridge, Theater Love Century, Jume Famine Kariahaijima Ranai, Edo Koucha Shingura, Okairi, Haku Jaden White Lovers, Tyrando, Little Shop of Horrors, Kote Pinokanata, Arashiga Oka, Dracula, Re, L. E, Pako Pako Tomahuno Ihon from Gamaui vs. Jari Gani Machen, Filme Morning Cop, Pinch Rana, Totoko Hamutaru Hamuhamuhamuya, Maboroshino Prinzess, Koinode Nomonogatari, Tokeko, Totoko Hamutaru Hamuhamu Grand Prix Aurora Tani no Kiseki Ribbonchen Kiki Epatsu, Arakawa Under the Bridge.